Hi, ich bin Lasse. Herzlich willkommen auf meinem Kanal und willkommen zu einem neuen Video. Heute sind wir auf dem Weg zu einem alten Munitionslager der GSSD. Dort soll noch eine kleine Überraschung auf uns warten. Ich hoffe, dass wir fündig werden. Los geht's! Hier vorne haben wir schon das erste Munitionshaus, wo damals die Munition drin gelagert wurde. Und man sieht schon hier vorne, dieser Bereich, der war wahrscheinlich für die LKW-Zufahrt. Dann wird das Ganze verladen und in diese Häuser transportiert. Können wir uns ja auch noch mal genauer anschauen. Oh. Ja, an der Seite links steht auch noch die Nummer dran. Das war wohl Lager 89. Was bei diesen Munitionshäusern auffällt, ist, dass sie nicht sonderlich verstärkt sind. Also die Außenwände sind zwar aus Beton, aber sowohl hier die Türen als auch das Dach, das ist aus Holz. Das hat einfach den Grund, sollte da drin die Munition ungewollt umsetzen, dass der Druck nach außen weg kann. Deswegen hat man außenrum auch diesen Erdwall, der die Druckwellen abdämpfen soll. So, kommt rein. So spannend sieht ein Munitionshaus von innen aus. Man sieht, ja, es gibt nicht wirklich viel zu sehen. Aber hier lagerte dann damals die Munition drin. Aber wir sind ja noch aus einem anderen Grund hier. Ich hoffe, dass wir unser spannenderes Ziel jetzt noch finden. Hier drüben ist das nächste Munitionshaus, aber das werden wir uns jetzt nicht nochmal genauer anschauen. Hiervon gibt es noch viele weitere auf dem Gelände und die sehen dann alle gleich aus. Oh, was ist denn jetzt? Alarm. Komischer Zufall. Wir sind jetzt angekommen, wo wir hin wollten. Und zwar ist hier das Besondere an diesem Munitionslager, dass man immer noch die alten Transportkisten inklusive dem Inhalt, den alten Raketenrohren, findet. Das ist ja bei keinem anderen Lager der Fall, also zumindest wäre mir keins bekannt. Und deswegen werden wir jetzt näher noch ein bisschen darauf eingehen. Die Bezeichnung 9M114 an der Seite der Kiste ist die Bezeichnung für das Waffensystem, was wir hier in der Kiste finden. Und zwar ist es die 9M114 Sturm. Das ist ein Raketensystem, was ursprünglich an den Mi-24 Kampfhubschraubern befestigt war. Und hier rechts nebendran findet man noch diese kyrillische Aufschrift. Das müsste Prakt bedeuten, was wiederum Üben oder Übung bedeutet. Also das Ganze war Übungsmunition, keine Schafe. Hier sieht man schon, auf der Seite liegen noch unzählige dieser alten Transportkisten. Und auf der anderen Seite haben wir dann die ganzen Raketenrohre liegen, die gucken wir uns dann auch nochmal genauer an. Und auf der Seite haben wir die ganzen Raketenrohre, wie erwähnt. Die können wir uns auch noch mal genauer anschauen.
Jetzt haben wir nochmal ein Raketenrohr hier aus der Nähe. Hier oben sieht man auch gleich wieder die Aufschrift Prakt, also Übung, keine scharfe Munition, sondern wahrscheinlich ja, Raketen, die die Ziele dann einfach mit Farbe markiert haben, wenn man sie getroffen hat. Weiter unten, hier ist wahrscheinlich die Verschraubung und zum Helikopter, wo das Raketenrohr angebracht war. Genau wie hier unten. Allerdings sieht man hier noch leicht den Steckanschluss. Das war für die Zündung der Raketen gedacht. Ansonsten hat man hier auch nochmal die Aufschrift des Raketensystems. Hier sieht man auch nochmal die Kabeldurchführung. Da ging das Kabel lang. Hier war der Zündkontaktstecker. Und hier oben denke ich mal, das war die Zündvorrichtung. Zu 100% bin ich mir auch nicht sicher. Aber dass darüber dann die Rakete gestartet wurde, weil hier ist ja auch die Rückseite. Ich kann auch mal reingucken. Da sieht man nämlich so ein bisschen diesen elektrischen Kontakt. Am Ende der Abschussvorrichtung, die waren eigentlich auch immer hier mit so einem Deckel zugemacht. Und vielleicht weiß ja jemand noch, wofür diese Klappe war. Da bin ich mir nicht ganz sicher. Die hatte ja so einen Verschluss. Und hier drunter hat man wie so eine Anschlussbezeichnung. Vielleicht weiß ja jemand, ob da auch wie eine Art Stecker oder irgendwas drin war. Dann schreibt es doch gerne mal in die Kommentare. Und damit haben wir das Ende des heutigen Videos erreicht. Es gab jetzt nicht mehr allzu viel zu sehen, doch dafür etwas umso Spannenderes, wie ich finde, weil so etwas findet man sonst nirgends, würde ich sagen. Und ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Zuschauen. Wenn dem so ist, dann lasst ein Like da. Abonniert den Kanal, schaut auch gerne mal auf Instagram vorbei und dann sehen wir uns zum nächsten Video. Also seid gespannt und bleibt dabei.